Spitznamen früher in der Schule sind einfach andere Liga gsi. Zum Beispiel ein Michi wird Michi Grind, ein Michi-Sohn, ein das, ein dies, ein das. Entschuldigung an alle Michis. Max wird Maxi King, Maxi Bon, Maxi Taxi, Taxi Baxi, keine Ahnung, alles Mögliche. Danke übrigens für die tollen Spitznamen damals in der Schule. Danke vielmals. Aber in der Schule früher, du hast keine Grenzen gekannt, Alter. Ein, weiss nicht, Mario Barrio, Mario Bartel, Alter, keine Ahnung. Eigentlich sollten ja Spitznamen kurz sein, aber nein, der Spitzname ist länger gewesen als keine Ahnung was, wie A3 durch die ganze Schweiz. Früher, ich sage euch, ich habe immer so einen coolen Namen haben, so Maggie, so, alles gut, immer Maxi Taxi, Maxi King, Maxi Bon. Man, what the fuck? Ganz ehrlich, was ist euer Spitzname in der Schule? Und schreibt ihn mal gerne in die Kommentare. Und welchen Spitznamen habt ihr gar nicht gern gehabt? Ich weiß, dass jeder von euch Einzelnen irgendeinen Namen hat, den er gar nicht gern gehabt. Schreibt es mal in die Kommentare, ich bin gespannt. Danke vielmals übrigens an alle einzelnen Leute, die beim Red Bull Event dabei sind.